heißt du? Piotr. Okay, Peter. Ich habe so einen. Er heißt Peter. Peter? Ich habe so einen. Ich finde, dass mein Sohn, der Peter, ist auch mal Hasebart. Aber Heineken? deutsche Peter. Du? Ja, Peter. Ja, schon. Was ist dein Lieblingsfach? Mein Lieblingsfach? So, ich liebe deine Wiebke. Wir sind gleich. Ja, gleich. Gleich. Liebe Wiebke? Ja, schöner Girl. So, ich fahre nach Hause. Wo wohnen Sie? Radość. Sehr schön. Radość. Ja, ich habe gewohnt. Ja, aus Berlin. Ja, Berlin. Schöne Stadt. Schön. Ja, ich war. Woher kommen Sie? Sie? So, ich komme aus Polen. Du, Peter? Magst du kommen auch? Ja. Okay. Du, Peter? Wir müssen gehen. Ja. Oh mein Gott. Auf Wiedersehen. Also Peter, hast du einen Peter? Ja, Laufen.